Hallo, du hörst das Mausgedicht von Thomas Koppe. Sie hat zwei Ohren, die sind fast rund. Zwei kleine Zähne im süßen Mund. Eine spitze Nase vorn im Gesicht. Doch wen ich meine, verrat ich nicht. Zwei Kulleraugen, die schauen smart. Und es wackelt stets ihr Schnurrbart. Meistens hat sie ein graues Fell. Man sieht sie selten, denn sie ist schnell. Sie macht gern Witze über Katzen. Dann könnte sie vor Lachen platzen. Manchmal läuft sie durch euer Haus. Dann sieht die Mama ganz ängstlich aus. Sie hat vier Pfötchen, die sind so klein. Die könnten kleiner wohl kaum noch sein. Damit stibitzt sie ganz schön keck den frischen Käse und guten Speck. In einem Loch hinter dem Bett, ja, da lebt sie, da ist es nett. Wen ich meine, du hast's längst raus. Ich mein natürlich die kleine Maus.